Das ist Substitution von Purple Disco Machine. Wir beginnen direkt mit einer Great Wine. 5, 6, 7 und Seite, dahinter, Seite, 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 Seite. Danach haben wir drei Schritte nach vorne und einen Kick vorwärts. 1, 2, 3, 4. Auf 5 nehmen wir unseren linken Bein, der angehoben ist, setzen ihn nach hinten ab. Und über 6, 7 machen wir Shakey, Shakey drauf. Und auf 8 nehmen wir unseren Knie hoch. Danach haben wir zwei Slides nach vorne und zwei Slides nach hinten. Über 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dann haben wir den schön bekannten Night Fever. Night Fever, Night Fever. Das machen wir insgesamt 1, 2, 3, 4. Und dann haben wir die magische Kugel. 1, 2, 3, 4. Dann beginnt es direkt wieder von vorne mit der Great Wine nach rechts. Über Seite, dahinter, Seite, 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 Seite. Und als Variation für die Great Wine haben wir nämlich so einen Klatschen hinzugefügt. Ganz genau wie bei den Slides. In einer kompletten Kombination soll es so flüssig aussehen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.